So, grüß dich zurück bei 7 Days to Die. Ich hab jetzt ein paar Minuten gewartet im Pausemenü, ob sich vielleicht das Spiel etwaig stabilisiert. Wir werden jetzt da, wie gestern schon angefangen, zu dieser Quest da, Quest-Mission, ja, grab halt einfach das aus, was dort ist, und bring's wieder zurück, genau. Typische Rollenspielelemente, gell? Oh. Der gibt net auf, ha? Ah, ich hab vergessen, wir spielen auf Nomade, gell? Ja, genau. Wurscht, weiter geht's. Spiel. Ja, das is halt, ich hab mich gestern bei der gestrigen Aufnahme ein bissel aufgeregt drüber. Es wird mich momentan auch sehr beschäftigen. Allgemein jetzt da Performances bei Videospielen. Und nö, es ist vorbei bei mir, was das angeht. Ich hab jetzt da fünf oder sechs Videospiele und da will ich mich länger damit befassen und je nachdem, ich werd noch einige größere Projekte angehen. Ich hab das jetzt beschlossen. Außertürliche Videos hab ich noch geplant. Jetzt außerhalb von Videospielen. Was da noch genau kommt, wirst du dann sehen. Ich werd auch zusätzliche Videos machen dazu. Und ich rechne damit, dass bei mir die Lunte auch mit YouTube bald aus ist. Muss ich offen und ehrlich gesagt gestehen, es interessiert mich nur mehr bedingt. Ich werde mal ein Video machen, wo ich ungefähr zeig, was ich abonniert hab und was ich schau permanent. Da gibt's aber auch nimmer viel. Viele meiner Let's Play-Kollegen, sag ich mal, die ich abonniert hab, spielen derzeit Spiele, entweder kenn ich sie in- und auswendig, so wie Mass Effect, kenn ich in- und auswendig, sie sind grad erst beim ersten Teil, vielleicht, dass ich beim zweiten einmal vorbeischaue. Teil 2 und 3 sind für mich, was jetzt da aus meiner Mass Effect Fan-Sicht ist, die stärkeren Teile. Der erste baut ja die Geschichte erst auf. Und ansonsten, keine Ahnung. Es juckt so wenig mittlerweile. Ich bin momentan sehr viel auf meinen unzähligen Musikkanälen unterwegs. Also Kanäle, die irgendwas mit Metal zu tun haben oder ja, so Nuklearblast oder was weiß ich, was da es gibt. Black Metal Promotion, Death Metal Promotion et cetera. Da gibt's so viele Kanäle, die irrsinnig gute Sachen vorstellen, immer wieder und sagen. Derzeit bin ich zufrieden mit dem Kanal, aber es ist wirklich nur mehr eine Frage der Zeit. Geplant ist noch das Area 53 2022. Je nach virenbelasteter Sicht oder eher, sagen wir, eher nach der Situation im Jahr 2022, je nachdem, wie ich mich dann entscheiden, wie es weitergeht, was ich weitermache auf YouTube. Ansonsten war es das. Es ist wirklich nur noch eine Frage von Monaten. Ich sag's jetzt mal Monate. Es gibt nimmer viel, was mich noch interessiert. Kleine alte Spiele, ja. Da hab ich eins aufgenommen vor kurzem. Das will ich dann einmal zeigen. Halo hab ich ja beendet, das hast du eh wahrscheinlich mitgekriegt. Aber ansonsten ist bei mir die Lunten aus und vorbei. Ich habe kein Interesse mehr. Das is jetzt net wegen die Aufrufe et cetera, aber es is einfach, ich will und werde diese kaputte Gaming-Industrie einfach nicht mehr länger weiter unterstützen. Uninteressant. Schau da, was is aus PES worden? PES 2000 irgendwas, die letzte Auflage davon. Free to Play. Toll. So kenne mer schee alles halbfertig auf den Markt bringen und du kennst die Gschicht net. Er ist kontrovers, sehr umstritten, aber leider muss ich ihm leider recht geben. Der gute Gerd Thunderlord, und es nutzt mer nix. Die ganzen Triple-A-Spiele, die neien, was jetzt so überall relativ im Trend san, sag ich mal, die interessieren mi weniger. Also im Prinzip hab ich es irgendwo schon mal, ich glaub, in der vorletzten Episode irgendwie mal erzählt, sie haben im Prinzip alle dasselbe Kostüm, beziehungsweise dieselben Grundmechaniken, bieten aber rein immer das Gleiche, nur halt andere Geschichten und im Endeffekt die Mechaniken san eh allesamt dieselben. Brauchen mer uns nix vormachen. Nur sollt ich mich da jetzt ein bissel beeilen, weil ich will noch den Loot zurückgeben, beziehungsweise die Quest angeben. Ich hätt mer was zum Saufen mitnehmen sollen. Mehr. Naja, ein bissel was hätt mer noch. Ich mein, jetzt wird wahrscheinlich bei einigen auf Granit beißen, solltest du das sehen. Das ist meine Meinung. Ich sieh aber net ein, Forza Horizon 5, da gibt's die zig Trilliarden Game Edition und was weiß ich, welche Wichswachs-Sachen. Langweilt mich, soll jetzt schon wieder zum fünften Mal ein deppertes Festival aufbauen? Geh komm, leck mich am Arsch. Ehrlich, da bau ich mir lieber, weiß nicht, da nemm ich lieber das uralte DTM Race Driver 2 auf der PS2 her. Das hat eine kleine Geschichte, ein paar NPCs, mit die du kurz, na, mit die du bekannt gemacht wirst, gegen die du dann auf der Strecke fahren musst. Warum geht es heutzutage nimmer? Warum? Ich verstehe es nicht. Es kann nicht so schwer sein. Es soll ja ein neues Grid, soll ja in Arbeit sein. Laut GameStar. Also, ob ich das Video nochmal find. Grid Legacy oder so irgendwas, was weiß ich, wie das heißen soll, später dann, keine Ahnung. Und soll ja auch wieder eine Geschichte mitbringen. Ja, ich hab aber nix davon. Ja. Ja. Was hab ich davon? Nix. Weil du jetzt erst abwarten musst, ob das Spiel überhaupt fertig ist, wenn's auf den Markt kommt. Nö, ich mag nimmer. Es interessiert mich einfach nimmer. Mich interessiert dieses Battle Royale Grundprinzip interessiert mich nicht. Hui! Hallöchen, Popöchen. Weißt was? Komm her, Saugeil. Au! Mädchen. Grüni, so haben wir aber nicht gewettet, wir zwei. Ja, wirklich wahr, hörst du. Gusch. So, Mädel. Schwadronier dich wieder auf. Du Wichsen. Nein, ich hab einfach mittlerweile die Schnauze voll von so vielen Dingen und es wird immer schlimmer, wirklich. Dann weiter, wie lang? Der hat sich zwar angeschissen, ha? Bam, bam, bam. Mein Gott. Ich muss gestehen, das Gebäude lacht mir an. Egal, das werden wir demnächst einmal machen. Wenn wir ein bissel höher gelevelt sind. Wenn wir breiter als bereiter sind für den Kampf. Oh, er schon wieder. Nun lass ma unbedingt noch gscheite Waffen kommen. Na, komm. Level haben wir keins mehr, gell? Haben wir alle aufgebraucht. Ja. Schas mit Uhren. Ja, wie gesagt, wenn's bei mir vorbei is mit YouTube, sag ich aber eh noch Bescheid. So schnell noch net, aber es wird sicher noch mal lang dauern. Bis nächstes Jahr zum Area 53 sicher noch. Ich hab drei, vier größere Projekte noch vor, die mach ich ja. Und dann ist bei mir aber auch der Ofen aus. Es nutzt nix, ich kann euch keinen Spielspaß geben, wenn ich mich ärger jedes Mal, wenn die depperten Spiele Ruckler haben, obwohl der PC komplett in Ordnung ist. Und das geht mir mehr wie nur auf die Eier. Eier ist das falsche Wort. Es rotzt mir einfach schon nur mehr an. So. Oh. Das nächste Büchle. Schön. Ah, das haben wir schon angeschaut. Ah, super. Hoch die Tassen, wenn du Bier trinkst, wird deine Sicht nicht länger unscharf und dein Rausch hält doppelt so lange an. Supi! Kann ich wieder mitnehmen. Leer. Kann ich da was mitnehmen? Ist da was drinnen? Ja, da ist was drinnen. Nix. Gut, ist auch was. Also, merkt ihr eins, wenn irgendwo was nicht drinnen ist, war's nicht immer für die Fisch, sondern eher für die Katz. Leere zerstörte Schmiede, sehr gut. You're looking kinda rough. Well, that didn't take long. Nice work. Kunst des Bergbaus. Melasse. Von diesem 2 Jahrhunderte alten Kaffeerezept lernst du Kumpelmelasse zu kochen. Du kannst Melasse, nein. 9 Millimeter Muni. Ja, nehmen wir mit. Darf ich dein Inventar sehen? Du süße Nudel, du. Braucht ma net. Braucht ma dabei noch net. Halt immer noch. Wie viel Geld haben wir denn? Hat sie Waffen vielleicht? Weiß nur, dass wir nicht der große Kuh Edelsteine. Mädchen. Super. Munition und Waffen. Jagd. Mädchen, willst du mich, willst du mich? Oh, are you leaving so soon? I was hoping we could hang out a while. Na bitte, jetzt haben wir's beinand. Hast du irgendwelche Aufgaben? Ja, ich werd des nemmen, weil es nutzt nix. I would. Oh, thank goodness. I couldn't find anyone to do that job. So. Ja, ich bin halt e beleidigte Lebewurscht. Und es is mir so wurscht. Extrawurscht, Wiener Wurscht, polnische Wurscht, Käswurscht, Wurschtkääs. Wart mal. Beweglichkeit. Ja. Holz, Steine passt. Wegpunkt speichern. Loot. Werkbank. Ich hätt gesagt, machen wir das Gebäude, oder? Weil von irgendwas müssen wir uns ja ernähren. Just to let you folks know that Trader Joel's will be closing soon. So. Jetzt schau ich noch grad. Die Muni bringt mir auch nix. Sehr gut. Frage, wie taub sind denn die Zombies mittlerweile in dem Spiel? Hab ich alles mitgenommen? So. Eins, zwei. Da is nur er und er da hinten. Haben wir gleich. Haha. Der Albtraum kann beginnen. Okay. So. Oh. Voll geil. Irgendwas schwadroniert da um uns herum. Wow. Naja. Weißt was? Jetzt legen wir. Gut, wo kommen jetzt die nächsten? Ja, schon wieder. Schau. Ja. Jetzt schon Ferale? Na, das kann noch heiter werden. Nein! Mädchen! Ah! Jetzt bin ich. Dann muss ich den nehmen. Die rechnen in der ersten Nacht schon mit Ferale, Alter. Scheiß Spiel. Au! Uah, das wird noch heiter, Alter. Die rechnen mit Ferale und das in der ersten Nacht schon. Okay, wir spielen auf normal, gell? Alter! Ja, das ist aber schnell gegangen, Herste. In der ersten Nacht schon an Feralen verrecken, Alter. Ih, geil. Ich hab da Kisten. Na, das kann heiter werden. Warum in der ersten Nacht schon Ferale? Ja, das haut mir aber net vieri. Okay, ist der Nomadenspielstand. Da ist das halt ein bissel anders. Es ist halt nur die große Zwarer-Frage. Wie macht man das jetzt? Na! Ich bin ja echt versucht, momentan mir ein Versteck zu suchen und dort zu verweilen. Bären, Hunde, Ferale. Alter. Jetzt meint net, dass das in der ersten Nacht schon ein bissel übertrieben ist. Ja, Hund. Da is er schon. Ich bin sicher gleich wieder hin. Schauen wir mal. Hey, komm! Du! Tja! Alter, das ist die Nacht des Grauens, Alter. Bären, Hunde, Ferale und das gleich in der ersten Nacht. Einmal ein bissel sanftmütiger jetzt umgehen. Wollen wir's riskieren? Naja. So. So. Ja, Entschuldigung, ich hab mit dir net gerechnet. Hilfe! Ja, schon wieder. Ich sollte mehr auf die Ausdauer achten. Scheiße, was han se denn durchgebrochen, die Affen? Buh!